Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Es ist so viel im Garten zu tun Kaninchen Mist muss weg, sonst kann ich in 14 Tagen nicht pflanzen Der eine fährt Mist, der andere spazieren kann jetzt schon nichts gut umführen Du wirst doch einmal mit mir Boot fahren können, ohne gleich an die Kinder oder den Garten zu denken Na, das wäre noch der Clou vom Ganzen Dieser Komposthaufen ist doch eine Schande Eine Schande für die ganze Anlage Findest du nicht auch, dass du ein bisschen übertreibst? Und damit Schluss der Debatte Liebe sagt man schön und richtig ist ein Ding, was äußerst wichtig Hier geht es doch wohl in erster Linie um den Garten Ich weiß es, wo ist es? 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 Untertitelung des ZDF, 2020